Ja, liebe Gäste aus nah und fern, liebe Freunde des heimischen Brauchtums, vergelt's Gott für euer dabei sein, darf ich sagen. Vergelt's Gott und Dankeschön alle, die dazu beigetragen haben. Pfarrer Eichinger, dass wir ins Haus rein dürfen, Pfarrgemeinderat für die Bewirtung, fürs Würstelkocher, das Bier rausschenken, das Glasl ausspielen, für den Aufbau und Bestuhlung beim Bürgerverein, alle, die mitgeholfen haben bei der Tischdekoration, der Presse, also wir waren ganz überrascht, die Woche Charivari, TVA, alle haben sich für unsere Raunacht-Sitzverleih interessiert, freut uns, schauen wir, was berichten. Normal kommt das am Mittwoch im TV aktuell sendet. Ja, vergelt's Gott, sage ich Ihnen und euch für eure Spenden, auch im Namen der Sternsinger, die ist ja nicht für sich dann, das wissen wir alle. Vergelt's Gott für die Spenden für das Kinderhaus und unsere Jugendarbeit. Vergelt's Gott alle Mitwirkenden, die Sternsinger. Ich weiß nicht, ich habe mir vorher überlegt, fahre ich einmal auf, ich habe es vorgestempelt, ich weiß es nicht. Sind wir oben, ja. Ja, also, Dankeschön, dass Sie da waren bei uns. Es ist immer wieder eine Freude, wenn man die Kinder, die Jugendlichen zeigt, wie sie sich engagieren. Der Teil, 360 € haben sie eingenommen, haben sie mir gerade gesagt. Also, bravo, vergelt's Gott. Vergelt's Gott alle. Ja, vergelt's Gott auch unsere Mitwirkenden da auf der Bühne und im Saal. Ich glaube, da werden wir heute als ersten schon den Bertolt Pirzer und den Erasmus Gehlhardt nennen, die uns eindrucksvoll in die Raunächte eingeführt haben und so manches Geheimnis gesagt. Wir haben vorhin gefragt, wie ist das mit den 12 nicht? Das ist der eine, der schon 16 Mal bei der Raunacht dabei ist. Aber ich sage nicht, wie es Richard was geht. Also vielen Dank, der Bertolt und der Erasmus. Ja, einen herzlichen Dank. Unsere Musikanten, der Stimmmusik von der 8. Freunde Rechtsbaustamm, die Lisa am Hackbrett und die uns wir anderen alle gruppieren, die Stefanie, die Luise, der Richard und die. Vielen Dank für euer Mitspielen. Ja, Familie Klaus und Frank ist ja aus der Hauserer Matadoren mit dabei. Ein herzliches Vergelt's Gott, Heike, Birgit, Monika, Walter und natürlich auch an Franz für seine Geschichte. Vielen Dank dafür. Ja, der junge Klaus ist auch schon. Die Hüfte auf, Klaus. Wir werden nämlich heuer schon wieder ein Jahr älter. Jetzt überlegen soll ich schon hin. Ja, also seit 26 Jahren sind wir jetzt miteinander unterwegs und haben noch eine Freude an der Musik. Und machen wir weiter. Klaus, danke, dass du heute mit dabei warst. Ja, und die Trachtenkapelle, das seht ihr, jetzt wird schon bald Bühne weg ab. Jetzt freuen wir uns. Bei der letzten Veranstaltung haben wir einen schönen runden Geburtstag feiern dürfen. Helmut, nochmal herzlichen Glückwunsch. Gell? Da ist der Nachwuchs schon vorgestellt worden. Also unter der Leitung ist diese Kapelle vom Richard Grosser und wenn er nicht so ganz fit ist, dann kommt der Simon drauf. Herzlichen Dank an alle die Musikanten. Musikanten, es ist alle Musikanten, alle Sänger, die wo in der Gruppe sind, die kennen das, wird viel geprobt, man probiert was aus. Und freut sich natürlich, wenn man wo spielen kann und auftreten kann. Und unser Ziel ist jetzt, dass wir im Sommer beim
44. Bayerischen Nordgau-Tag in Grafenwöhr. Da wollen wir den Morgentanz spielen. Am Samstag in der Früh um 7 Uhr. Die Grafenwöhrer können nicht so raufstehen. Da spielen wir, da wollen wir jetzt den Tanz einmal spielen auch. Und da schauen wir, dass wir Grafenwöhr aufwecken. Und wer sagt, so lange will er mit dem Tanzen nicht warten. Ihr habt es gesehen, auf Tisch habe ich es ausgelegt. Am 27. Januar ist der Ball der Regensburger Trachtenvereine im Spitalgarten. Da spielt die Gaudrachenkapelle aus Beratshausen. Herzlich willkommen, kommt gern. Es gibt Volkstanz, Gesellschaftstanz, da gibt es einen Tango genauso wie einen Foxtrot, wo man kann auch wegen Schrofen und dann gibt es wieder Zwiebeln. Ganz gemischt. Also, das war der kleine Werbeblock. Für euer Glück und eure Gesundheit könnt ihr selber was tun. Ich bringe euch den Spruch nochmal in Erinnerung. Wer von den Hennern unbemerkt in den Hühnerstall ein- und auskriechen kann, also nochmal auf Bayerisch, ohne dass die Hähner merken, beim Hühnerloch reingreifen und rausgreifen kann, der bleibt das ganze Jahr glücklich und gesund. Also, auf geht's, sucht euch einen Hühnerstall und greift aus dem Bett.